Aber ich hab ja nix Gscheits mit, was mehr Schaden macht. Die vielleicht, ha? Schauen wir mal. Ja, schaut schon ganz anders aus. Tab, Magie. Jetzt da. Waffen. Jetzt, du dummes Nudelkind, du. Genau, da muss ich seitenverkehrt denken. Zerstörung. Jetzt da. Ah, wart einmal. Wart einmal, wir haben ja noch was. Magie. Schreie. Na? Da wollen wir speichern. Ich gebe nicht auf. Ah, den nicht. Ah! Wart einmal, ich trink zur Vorsicht noch an. Aha. Nein! Bloß net. Oh. So, dann gehen wir da wieder auf Speichern. Ja. Dann gehen wir da nochmal auf die Tränke und Da war ein zweiter, wo ist der? Oder kommt die Stell erst? Das ist der. Ah! Ah. Sorry, dass ich jetzt grad ein bissel ruhiger bin, aber konzentrier mich noch grad ein bissel. Scheiße. Ja! Ihr Schweine. So, speichern. Massives Dwemer-Metall. Braucht ma das später für irgendwas? Ich weiß es nämlich net. Probieren mer's. Ich weiß jetzt gar net, wie viel der eine für das Haus verlangt am See. Aber ich glaub, so um die 5000 oder so, keine Ahnung. Bingo. Jawohl. Die schauen so geil aus. Nemm ma mit. Diadem der Wiederherstellung. Geil. Oh. Oh. Kenne ma verkaufen. Nemm ma aa noch mit. Hat sich jetzt schon mehr als wie nur gelohnt, die Scheiße da unten. Speichern. Ich hab nix da. Oh. Super, jetzt kenne ma uns mit der aa noch ärgern. Es wird immer fürchterlicher. Ah! Also merke vor, die manche Schreie san da nix. Kommst net zuwi. Aber wir haben ja, haben wir nicht ein Level-Up gehabt? Warte mal, da. Ja, Schön. Gesundheit oder Ausdauer? Das hört sich geil an. Da is aber irgendwas mit einhändig. Mächtige Angriffe mit Einhandwaffen, okay. Angriffe mit zwei Waffen sind 20 % schneller. Leichte Rüstung. Wart einmal. Bekleidung. Leichte Rüstung. 18. 18. Egal. Die lass ma fallen. Das Schild lass ma aa fallen. Braucht keiner. Diadem der Wiederherstellung. Leicht, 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 leicht. Nochmal speichern. Wow. Level Design Weltklasse. Wow. Bin grad a bissel verwirrt, aber von wo sind wir jetzt gekommen? Ich glaub, von da. Man mag mich für verrückt halten. Da. So. Brav, mein Schatz. Oh na. Und ich wollt der Hauptstory nachgehen. Aa nur glauben. Wart einmal, wir haben ja noch einen anderen Schrei. Wo is denn der? Kräfte, Kampfschrei. Sehr ausgezahlt, ha? Net gar net. Dirndl, deine Bewegungen werden immer ästhetischer. Massives Dwemer-Metall. Ach du Scheiße. Höret, höret, der König, der störet. So, weiter geht's. Alter, was für dumm Scheißen da. Ah, okay. So. Oh. Ah! Haha! Dein Kollegen, ach so, deswegen. Menschenfleisch. Schlimm, schlimm, schlimm. Oh. Braucht ma net. Hat sich ausgezahlt, wegen an Dietrich da ummarschieren. Oi. Ja, aber was verbindet die Dwemer und die Falmer? Das kapier ich net ganz. Oh je. Ich sieh schon en Haufen Scheiße auf mich zukommen. Au! Mädel! Von da sin ma gekommen, ja. Da uff. Oh, das hört noch immer net auf. Wahnsinn. Shit, jetzt hab ich nachgetraht, ich Trottel. So. Möchte nur was ausprobieren. Ich kann das dann eh noch immer wegtun. Wart einmal. Jetzt tust du das mal weg, Dirndl. Das Gehn mer mal in die Ansicht. Bekleidung. Das is schwere Rüstung. Scheiße, also muss ich. Rein theoretisch. Hat die Falmer-Rüstung nur die vier Teile? Naja, aber offen und ehrlich gesagt, das passt ja irgendwie, das hat was. Egal, war ja nur mal als Probe zum Ausprobieren und mal schauen, wie das ausschaut. Mach dich nackig, du Sau! So.